Hellwegradio. So klingt zu Hause bei Timo Müller. Ja, sehr große Leidenschaft von mir. Wie man vielleicht sieht, Star Wars. Bin sehr, sehr großer Star Wars-Fan. Man könnte sogar sagen Nerd. Und das hier ist ein Gerät, das in meiner Kindheit sehr oft zum Einsatz kam. Mittlerweile natürlich nicht mehr. Aber früher sehr, sehr viele Stunden damit gespielt. Mit dem Lichtschwert, mit dem Laserschwert. Und der Sound, wie man dieses Ding hier aktiviert, eine Waffe aus zivilisierteren Tagen, klingt so. Sehr schön, fast wie im Film. Möge die Macht mit euch sein. Hellwegradio. So klingt zu Hause bei Timo Müller.